Hallo Kinder, schön, dass ihr wieder da sind. Schaut mal, ich bin gerade draussen. Und wisst ihr, wieso? Tja, das wüsste ich auch gern. Die Lola hat gewünscht, dass ich hierher gehe mit ihr. Und jetzt nimmt es mich wunder, was sie will. Komm, wir rufen ihr grad. Eins, zwei, drei. Lola, rauskommen. Ich glaube, sie ist parat. Einen Moment, ich hole sie gerade raus. Oh ja, hallo Lola. Wie geht's denn dir? Hoppala. Hallo miteinander. Ja, hallo Lola. Du Lola, mich nimmt's Wunder, was wir da draussen machen. Oh, ja, das erzähle ich euch jetzt gerade. Wenn ihr auch wissen, Kinder? Also ich glaube schon, ja. Nämlich bin ich go spazieren gsi und ich habe meine Freunde gesucht. Aber sie sind weg. Nein, einfach weg. Überall habe ich geschaut. Lola? Ja? Ich glaube, du hast etwas vergessen. Was denn? Was habe ich vergessen? Ich glaube, du hast ganz vergessen, dass die doch am Schlafen sind. Es gibt doch Tiere, die schlafen im Winter. Und ich glaube, deine Freunde sind von diesen Tieren. Oh, ui, das habe ich ja vergessen. Stimmt. Oh, die schlafen ja. Dann kann ich sie jetzt nicht gut besuchen. Nein, Lola, ich glaube, jetzt musst du warten. Ui, okay, mache ich nicht so gern. Naja, aber Lola, ich kann dir ja etwas erzählen in dieser Zeit. Okay. Aber nachher muss ich sicher noch länger warten. Ja, das stimmt. Die schlafen relativ lang, die meisten Tiere. Bis es wieder warm wird. Aber ich habe dann schon noch eine Idee. Das glaube ich auch. Aber jetzt werde ich dir trotzdem etwas erzählen. Oh, hören dir auch zu, Kinder? Ja, also ich glaube schon, oder? Nämlich finde ich das ganz genial, wie Gott das gemacht hat. Schau mal, Tiere, wenn sich kalt überkommen, gibt es Tiere, die gehen einfach schlafen. Die essen ganz, ganz viel, dass sie dickes Fell bekommen und ein bisschen dicken Bauch. Genau, damit sie nachher gut schlafen können und keinen Hunger haben. Ui, aber wie wissen die denn, dass sie schlafen müssen? Ja, eben, das ist ja das, was ich so genial finde, Lola. Das zeigt Gott ihnen. Oh ja, stimmt. Gott ist schon gut, du. So genial. Und für uns hat er Kleider gemacht. Also ich meine für euch Menschen. Genau. Und für mich ein Stall, dass ich nicht kalt habe. Oder mein Korb. Genau, so ist das. Und ihr habt Kappe, Handschuhe und Schuhe und Schal und alles. Also nicht vergessen, wenn es kalt wird, gut anlegen, gell? Ich glaube, da schauen Mamis und Papis schon. Und Kinder wissen das auch selber. Ja, das glaube ich auch. Aber jetzt kann ich, glaube, wieder schlafen. Tschüss, Kinder. Tschüss, Lola. Tschüss, Marisa. Tschüss. Tschüss, schlaf gut.